Ein Weihnachtsgedicht von Marcel unter sich Skill unter sich B.Y. Bald ist Weihnachten und die Glocken läuten, die Tannenbäume sind aufgestellt, denn im Schnee macht es riesen Spaß. Fröhlich singen wir alle zusammen, alle freuen sich miteinander, denn alle sind ein Song. Das alles und noch mehr morgen um 15 Uhr auf meinem YouTube-Kanal. Schaut vorbei. Ciao. Outro